Hello. I'll be reading the Nibelungenlied in a reconstructed Middle High German pronunciation. But please keep in mind that this is a standardized Middle High German, so people probably didn't actually talk like this in most of their day-to-day lives, instead speaking their local dialects and languages like Middle Bavarian, Middle Franconian, Middle Saxon, and so on. Erste Aventüre von den Nibelungen. Uns ist in alten Meeren wunders viel gesät, von hellen Lobbebären, von großer Arbeit, von Freude und Hochgezieten, von Weinen und Klagen, von kühnen Recken streiten, möget ihr nur Wundersherren sagen. Es wuchs in Burgunden ein viel edel Magedin, das in allen Landen nicht Schöners mochte sehen. Kriemhild geheißen, sie ward ein schöner Weib, der unbemursen Degene, viel verlesenden Lieb. Ihr pflagen drei Könige, Edel und Rich, Gunther und Gernot, die Recken lobelich, und Giselher der Junge, ein auserwählter Degen, die Frau unserer Schwester, die Helden hätten's in ihr pflegen. Ein reiche Königin, Frau Ute, ihr Mutter hieß. Ihr Vater, der hieß Dankrat, der ihn du Erbe ließ, sieht nach seinem Leben ein elends reicher Mann, der auch in seiner Jugend große Ehren viel gewann. Die Herren waren milde, von Adel hoch erboren, mit Kraft und Massen Kühne die Recken auserkoren. Das sind Burgunden, so was ihr Land genannt. Sie frommten starke Wunder, sieht in Etzelenland. So warm sie mit dem Rhine, sie wohnten mit ihr Kraft, in dehnte von ihr Landen viel stolze Ritterschaft, mit lobelichen Ehren uns an ihr Endes zieht, sie sturben jämmerliche, sieht von zweier Frauen nicht. Die drei Könige waren, als ich gesagt han, von viel hohen Ellen in Waren untertan. Auch die besten Recken, von denen man hatte gesaget, stark und viel Kühne, in scharfen Streiten unverzaget. Das was von Tronne Hagene und auch der Bruder Sinn, Dankwart der Snelle von Metzen, Ortwin, die zweine Markgraven Gere und Eckewart, Volker von Alzeyer, mit ganzem Ellen wohl bewahrt. Rumold der Kuchenmeister, ein auserwählter Degen, Sindold und Hunold, diese Herren mussen pflegen, des Hofes und der Ehren, der dreier Könige Mann, sie hätten noch mannigen Recken, des ich genennen nennen kann. Dankwart, der war Marschalle, du warst der Neffe Sinn, Trusesse des Könige, von Metzen, Ortwin, Sindold, der was Schenke, ein wettlicher Degen, Hunold, was Kammerer, sie kunden hoher Ehren pflegen. Von des Hofes Ehre und von ihrer Witten Kraft, von ihr viel hohen Werdegeht und von ihrer Ritterschaft, der dir Herren pflagen mit Freuden all ihr Leben, des in künde Üze Ware niemen, gar ein Ende geben. In diesen hohen Ehren traumte Kriemhilde, wie sie züge einen Walken, stark, schön und wilde, der ihr Zwähne anerkrummen, dass sie das musste sehen, ihr in Künde in ihrer Werde leider nimmer geschehen. Den Traum sie doch sagte ihrer Mutter Urten, sin Kundes nicht bescheiden, basta Gurten. Der Falke, den du zuhörst, das ist ein Edelmann. In Welle Gott behörten, du musst in Schirre floren han. Was saget ihr mir von Mann, viel liebe Mutter min? Anne Recken minde, so will ich immer sinn. So schön ich will blieben, uns an meinen Tod, dass ich von Recken minne, soll gewinnen nimmer Not. Nun versprich es nicht zu sehre, sprach ihre Mutter do, sollt du immer herzlicher,
zerwelde, wenn Frau. Das kommt von meines Minde, du wirst in schöne Wieb, ob dir Gott gefügete, ins rechte, guten Ritters lieb. Die Rede lade belieben, für liebe Frau min. Es ist an meinen Wieben, viel dicke worden schien. Wie Liebe mit Leide, so junges lohnen kann. Ich soll sie mit den Beide, Sonne kann mir nimmer missegan. Kriemhild in ihr Mutter, sich minne gar bewag. Sie lebete die Vollgute, viel Mannigen leben Tag. Das Sinne, was sie nehmen, den Minnen wollt ihr lieb. Sie ward sie mit ihren, eines viel werden Recken weib. Der was derselbe Falke, den sie in ihr Traume sah. Denn ihr beschied ihr Mutter, wie sehren sie das rach. An ihren nächsten Magen, die entzogen sind. Durch sin eines Sterben starb viel mannig Mutterkind.